schon gehört. Je suis heureux d'être parmi vous ce soir. Ich bin richtig froh, hier zu sein mit euch heute Abend. Et si nous sommes là ce soir, ce n'est pas simplement aussi juste chanter, Und wie ihr es schon mitgekriegt habt, wir sind nicht nur gekommen, um zu singen, mais c'est pour vous partager ce que nous avons dans notre cœur. sondern wir möchten euch das mitgeben, was wir in unserem Alltag, in unserem Herzen erlebt haben. Et j'aimerais juste vous partager une petite partie de ma vie, Und ich möchte einfach einen kleinen Teil von meinem Leben erzählen. quelque chose qui m'a bouleversé et qui m'a changé complètement. Etwas, was mich wirklich berührt hat und mein Leben ganz auf den Kopf gestellt hat. Alors, est-ce que vous aimez la neige? Gibt es Leute, die gerne Schnee haben? Ja? Hände hoch. Ja? Müsst euch nicht schämen, ich auch. Leute, die Schnee gerne haben, super. Ok, alors il n'y en a que quelques-uns, donc je ne vais pas chanter en solo pour que la neige tombe, ne vous inquiétez pas. Okay, nur einige haben gerne Schnee, das heißt, ich werde nicht singen, damit der Schnee kommt, weil sonst wird es noch kälter. Mais l'histoire que je vais vous raconter se passe il y a déjà longtemps, en 1999, en plein hiver, au mois de février. Und ich möchte die Geschichte erzählen, die stattgefunden hat 1999 im Februar. 1999. À l'époque, j'étais un jeune intrépide, Damals war ich ein ganz spezieller junger Mann et du coup, je suis né dans la montagne et je faisais beaucoup de ski et de snowboard. und ich bin aufgewachsen in den Bergen und jemand, der in den Bergen aufwächst, der macht viel Ski und Snowboard, okay? Et ce jour-là, derrière chez moi, je suis parti avec des amis Und da bin ich schlussendlich aus dem Haus gegangen mit Freunden, pour surfer um zu surfen. et on a fait un saut. Und beim Surfen haben wir da eine Schanze genommen Et c'était à celui qui faisait le plus beau saut. und das Ziel war, der schönste Sprung zu machen, okay? Alors du coup, moi j'étais en haut de la pente, Und da war ich oben bereit, startbereit. j'ai crié « Regardez, je vais faire le plus beau saut Und da habe ich gesagt, hey, aller Welt, guckt jetzt hier hin, ich werde den schönsten Sprung machen. ». Et là, je me suis élancé comme un fou. Und da bin ich heruntergefahren wie ein Verrückter J'ai sauté. und hab abgehoben. Mais la suite, c'est que j'ai voulu attraper ma planche. Aber ich wollte dann noch in der Luft mein Brett irgendwie halten. Mais effectivement, au lieu de faire comme ça, Und anstatt so zu machen, j'ai fait comme ça. habe ich so gemacht. Et je me suis retrouvé la tête, la première, comme un plongeon à la piscine, Und da bin ich Kopf voran, schlussendlich mit dem Kopf zuerst hingefallen, in den Schnee gefallen. à frapper le sol. Und ich bin da wirklich mit dem Kopf voll auf den Boden gefallen. Von Parce que dieser Schanze. derrière le saut, c'était plat. Weil schlussendlich hinter dieser Schanze ging es nicht nur ab, sondern es war wirklich flacher Boden. Et à ce moment-là, je me suis retrouvé sur le dos à ne plus pouvoir bouger. Und da war ich schlussendlich auf dem Boden und ich konnte mich nicht mehr berühren. Autour de moi, tout le monde rigolait. Und natürlich, die Freunde waren da, die haben mich ausgelacht. Forcément, quand quelqu'un tombe, tout le monde rigole. Wenn Parce que jemand im ça- Schnee c'est drôle. umfällt, die anderen finden das immer lustiger. Mais sauf que moi, j'étais en train de souffrir. Aber ich war da am Boden, ich war da wirklich am Leiden in dem Moment. Et là, le premier réflexe que j'ai eu, j'ai essayé de respirer, j'arrivais plus à respirer. Und der erste Reflex, ich wollte atmen und auf einmal, ich konnte nicht mehr atmen. Puisque le saut m'avait écrasé, compacté la cage thoracique, Weil schlussendlich mein Brustkorb wirklich verletzt war durch diesen Fall. je pouvais juste inspirer. Ich konnte nur noch einatmen, aber ich konnte nicht mehr ausatmen durch diesen Unfall. Et là, je me suis dit, quand mes poumons seront pleins, Und je da suis mort. habe ich mir gesagt, wenn das so weitergeht, wenn dann meine Lungen voll sind, dann bin ich tot, dann bin ich weg. Mais une fois que mes poumons ont été pleins, Und da habe ich verspürt, wie die Lungen voll wurden. ça s'est rouvert à nouveau et j'ai pu respirer normalement. Ging auf einmal die Lunge wie durch ein Wunder wieder auf und ich konnte wieder normal atmen. Mais là, toujours impossible de bouger. Aber ich konnte mich nicht mehr bewegen, war immer noch am Boden. Mes orteils ne arrivaient à bouger, je me suis dit, je ne suis pas paralysé. Und ich konnte wenigstens meine Zehen berühren und ich wusste, wow, ich bin wenigstens nicht gelähmt. Et là, à ce moment-là, tous mes amis qui étaient autour de moi rigolaient plus. Und natürlich in dem Moment haben auch meine Freunde nicht mehr gelacht, weil sie haben gemerkt, es ist was Ernstes. Ils sont partis avertir ma famille. Und sie sind dann zu meiner Familie gerannt, haben sie darüber informiert. Les pompiers sont venus, Und m'ont évacué die Feuerwehr ist gekommen, die haben mich dann evakuiert. et m'ont fait toutes sortes d'examens à l'hôpital. Und dann haben sie mich auf verschiedenste Art und Weise geprüft im Spital, was ich habe. Et là, ils m'ont dit, vous n'avez rien. Und dann haben mir gesagt, Yannick, Sie haben nichts. Mais ce qu'il faut savoir, c'est que quand ils font les examens, ils m'ont fait le haut du dos, le bas du dos, mais pas le milieu du dos. Und was sie da gemacht haben, sie haben den oberen Teil vom Rücken gescannt und auch den unteren Teil, aber nicht der mittlere Teil vom Rücken. Et pendant des semaines et des semaines et des mois, je ne pouvais rien porter et pas me déplacer. Und während Wochen und Monaten, ich konnte nichts mehr tragen, ich konnte auch nicht mehr selber wirklich richtig gehen, ich hatte solche Schmerzen.
Et quelques mois plus tard, c'était au printemps, Und einige Monate später, es war im Frühling, je rencontre des chrétiens da bin ich Christen begegnet. qui me parlent de Dieu, de Jésus. Und die haben da gesprochen von einem Gott, von Jesus. Moi, je rigole. Und ich musste da schmunzeln, ich habe gelacht. Je dis, c'est votre truc, c'est pas le Da mien. habe ich gesagt, hey, alles okay, aber das ist euer Ding, das ist nicht mein Ding. Hey? Mais ils m'ont simplement dit, si tu veux, Yannick, on peut prier pour toi, Dieu peut te guérir. Und sie haben gesagt, Janik, auch wenn du lachst, wenn du willst, wir werden beten für dich, weil Gott heilen kann. Et à ce moment-là, sans réelle conviction, j'ai dit oui, si vous voulez. Und ehrlich gesagt, ich hatte nicht wirklich eine Überzeugung, aber ich dachte einfach, okay, wenn ihr möchtet, go for it, ihr könnt für mich beten. Et ces chrétiens ont prié pour moi. Je ne sais pas combien de temps, mais plusieurs fois, plusieurs semaines. Und die haben dann für mich gebetet, an diesem Tag, aber auch über Wochen haben sie weiter für mich gebetet. Et un jour, je les rencontre à nouveau et ils me disent, Yannick, comment va ton dos? Und einige Wochen später habe ich sie wieder gesehen und sie haben mich gefragt, und Janik, wie geht's deinem Rücken? Et je leur dis, ben, je vais chez le kiné, ça va mieux. Und ich habe gesagt, natürlich, ich gehe zum Physiotherapeut und darum geht es mir besser. Mais est-ce que tu as encore mal? Und dann haben sie gesagt, aber hast du noch Schmerzen? Je dis, non, j'ai plus mal. Dann habe ich gesagt, nein, die Schmerzen sind weg. Et là, ils me disent, Dieu t'a guéri. Und dann haben sie gesagt, weißt du was, Janik, Gott hat dich geheilt. Et là, dans ma tête, ça résonne et je dis, peut-être. Und da in meinem Kopf hatte meine Zweifel und ich dachte mir, vielleicht. Mais j'en étais pas vraiment convaincu. Aber ich war nicht wirklich überzeugt. Il a fallu que je chemine encore. Und ich musste noch meinen Weg gehen. Et quelques années, quelques mois plus tard, Und einige Monate, Jahre später, j'ai fait une rencontre personnelle avec Dieu. bin ich Gott ganz persönlich begegnet. Et là, après, j'avais cette conviction que effectivement Dieu m'avait guéri. Und in dem Moment habe ich herausgefunden und gesehen, dass Gott mich geheilt hat. Et j'avais plus besoin de preuves que mon dos était totalement guéri, puisque je pouvais porter des charges qui étaient impossibles pour moi de porter avant. Und für mich war es klar, ich hatte eine Heilung erlebt, weil ich konnte auf einmal auch wieder ganz schwere Dinge tragen oder hochheben, die ich vorher nicht mehr heben konnte. Mais pour finir ce témoignage, parce que certains pourraient dire oui, c'est peut-être, mais qu'est-ce qui prouve que vraiment c'est Dieu qui est intervenu? Und natürlich, Leute sind hier und sagen, ja, was sagt dir wirklich, dass Gott dich berührt oder geheilt hat? Das könnte auch etwas anderes sein oder einfach ein normaler Heilungsprozess. Cet accident avait eu lieu en 1999 Und dieser Unfall ist passiert in 1999 et en 2011, und 2011 une voiture perd le contrôle, enfin un conducteur perd le contrôle de sa voiture et vient me percuter en face. und da war ich im Auto und da hat ein Gegenüber, schlussendlich ein Autofahrer, die Kontrolle verloren und ist in mein Auto hineingefahren. Et là, à nouveau, les pompiers viennent, Und da, m'évacuent à l'hôpital. und da ist die Feuerwehr gekommen und haben mich wieder ins Spital gebracht. Et là, me posent une série de questions et me disent, on va vous faire des examens. Und da haben sie mir viele Fragen gestellt und sie haben gesagt, wir werden jetzt prüfen, was sie haben, was Et passiert la ist. première chose qu'ils ont fait, c'est les radios du dos complet. Und dann haben sie den ganzen Rücken gescannt, haben sie den ganzen Rücken angeschaut. Et là, à la surprise du médecin, Und zur großen Überraschung vom Arzt il m'a dit, monsieur, haben sie gesagt, lieber Herr, votre dos est parfait, il n'y a aucune séquelle sur votre dos suite à l'accident. euer Rücken ist sowas von gesund, man hätte nicht mal gemerkt, dass ihr mal so einen schlimmen Rückenunfall hatten damals. Et ce médecin, lorsqu'il m'a dit ça, Und als er mir das gesagt hat, der Arzt, c'était juste une confirmation war für mich einfach eine Bestätigung, que ce qu'on m'avait annoncé 12 ans avant, dass das, was man mir gesagt hat vor 12 Jahren, Dieu était intervenu et m'avait guéri. dass Gott eingegriffen ist und mich geheilt hat. Parce que 12 ans avant, le médecin qui était venu me voir et qui m'avait dit ton dos est foutu, Weil vor 12 Jahren vorher hat ein Arzt zu mir gesagt, lieber Herr, Ihr Rücken ist kaputt, der ist wirklich am Ende. m'avait dit cette chose, tu as deux solutions. Und er hat mir gesagt, Sie haben zwei Lösungen vor 11 Jahren zuvor. La première, c'est tu continues à faire ce que tu fais, Entweder du machst weiter mit dem, was du tust, à faire le fou, à faire le ski, etc. Skifahren, weiter solche verrückte Dinge. Et à 30 ans, tu seras dans une chaise roulante. Und mit 30 wirst du in einem Rollstuhl sein. Parce que j'avais de fortes séquelles sur les disques, sur les vertèbres et sur la colonne. Weil schlussendlich die Wirbelsäule und die verschiedenen Bereiche im Rücken berührt waren und verletzt waren. Et la deuxième solution, il m'a dit tu t'arrêtes mais tu auras mal au dos toute ta vie. Und er hat gesagt, du kannst auch aufhören mit dem Sport, aber du wirst trotzdem Rückenschmerzen haben, dein ganzes Leben. Et il va falloir que tu t'habitues à ça. Und du musst dich daran gewöhnen, es ist ein Teil von deinem Leben. Et moi, à cette époque, j'ai pas voulu l'écouter. Und ich wollte nicht auf ihn hören damals. Et suite après, j'étais reparti Und dans ma folie à repartir à skier. ich habe dann wieder Ski gefahren, ich habe wieder alles möglich gemacht.
Mais je veux vous partager ça ce soir, Aber ich wollte euch heute Abend einfach das teilen, parce que quand en 99, on m'a parlé de Dieu, de Jésus, weil als man mir 1999 das erste Mal von Jesus erzählt hatte, j'ai rigolé. habe ich gelacht. Mais aujourd'hui, si je suis là ce soir, Aber heute Abend, wenn ich da bin, hier mit euch in diesem Konzert, c'est pour vous dire que Jésus est bien vivant. ist, um euch zu sagen, dass Jesus lebendig ist. Ce qu'il a fait il y a plus de 20 ans pour moi, Was er für mich getan hat, jetzt schon über 20 Jahre her, il peut le faire pour vous ce soir. das kann er auch für euch tun. Je ne suis pas un privilégié. Ich bin nicht ein Privilegierter oder ein Liebling von Gott. J'ai eu la grâce d'être touché par Dieu. Ich wurde durch Gottes Gnade berührt und verändert. Et ce soir, vraiment, si certains Und wenn vielleicht heute Abend Leute da sind, ont quelque chose, vielleicht hast du Dinge in deinem Leben, se sentent blessés, vielleicht bist du verletzt, si quelques-uns ont des soucis, sei es körperlich oder auch Probleme, Schwierigkeiten, Physik. körperlich, mental, mental, moralisch au niveau des maladies, oder sei es auch Krankheiten, Dieu peut intervenir. Gott kann eingreifen. C'est pas nous qui faisons, Nicht wir tun mais es, c'est Dieu qui fait. sondern Gott tut es. Tous les jeunes que vous voyez et les moins jeunes qui sont derrière moi All die Jugendlichen und die auch nicht mehr so jung sind, pourraient vous partager des mêmes expériences de vie. Chacun. könnten jeder Einzelne seine Lebensgeschichte erzählen mit Gott, mit Jesus. C'est la raison pour laquelle nous sommes là ce soir, Und das ist der Grund, warum wir gekommen sind heute Abend, pour vous annoncer um euch zu verkünden, que Jésus guérit encore. dass Jesus auch heute noch heilt. C'était vrai il y a 2000 ans, mais c'est vrai encore aujourd'hui. Und das war vor 2000 Jahren der Fall, aber auch heute noch ist er der gleiche. Alors si vous avez besoin que l'on prie pour vous, Das heißt, wenn vielleicht am Schluss, ich weiß, es ist ein Konzert, aber wenn Leute da sind, die sagen, hey, ich würde gerne, dass man für mich betet. simplement, Ganz einfach, sans artifice, ohne da großes Tralala. on priera pour vous. Wir werden für euch beten. Que Dieu vous bénisse. Der Herr segne euch reichlich.